Vom Baum ohne Wurzeln, einst gedieh ich prächtig im Sonnenschein, am besten Platz auf einen hohen Hain. Es wurde sich um mich gekümmert, Parasiten nur entfernt, um mir nicht zu schaden. Altes Gäst und Laub verschwand so rasch, wie es kam, um kräftig zu wachsen und ungestört nach der Sonne zu greifen. Ich blieb nicht lang in dieser Glückseligkeit. In jungen Jahren, die mir noch verblieben, wurde ich mit Zorn aus der nähernden Mutter Erde gerissen. Eine rostige Säge mit stumpfen alten Zähnen, die nach meinem Saft lächsten, mir meine Wurzeln abschnitten, die in alle Himmelsrichtungen wuchsen. Ast um Ast schlugen sie mir mit einer im Wind singenden Axt ab. Egal ob Trieb oder starker Ast, übrig blieb nur meine Krone und ein schmuckes und schmuckes Laub. Nach getaner Arbeit brachten sie mich in die Ferne. Sie schmücken mich und stellten mich im Wasser, dass ich nicht so schnell verdöre. Der Wind weht noch durch mein hübsches Anglitz. Nun beflügelt er meine Äste, nun nicht mehr wie zu alter Zeit. Jetzt stehe ich hier in der Ferne, gar stumm und schmuck, und warte auf mein Ende, ohne einen festen Stand. Das war die Mia vom Wurzellosenbaum. Wurzell Wurzell